Richtige Gangsters. Hallo zusammen. Get up. Sorry. What's poppin', homeboy? Von LCN. Was ist denn gesehen? Früher Oh, Ori Patron von LCN. Oh, was ist denn mit euch passiert, Mann? Mit LCN. Ja, mit LCN. Und das war aber schon lange her. Das war locker so 10 Aha. Jahre. Ja, Toni. Was geht bei euch so? Ich brauch Straßenleben. Geil, Mann. Toni, gehen wir heute noch arbeiten, oder? Ja, weil der Kollege würde gerne ein bisschen Geld verdienen. Ja, easy, Toni. Könntest du mal schauen, ich muss noch weitere Immobilien verkaufen. Ich habe noch ein paar Anrufe. Ja, ist gut. Easy, cool. Danke dir, ne? Ja, bitte, und wie ist nochmal dein Name? Kann ich dich kurz einspeichern? Ja, Nico, Nico Bellic. Bist du wieder auferstanden, Bruder? Ich war immer am Leben, Mann. Du solltest einfach akzeptieren, mein Freund, sonst nimmt der Nest doppelt, verstehst du? Ich war lange nicht wach. Ja, komm, komm, Kleiderladen. Tut nachleiden anständig. Ganz komisch. Ganz komisch die Szene in Zürich. Ja, aber was sollen wir noch machen, wenn wir S-Box über ein bisschen farmen? Ich sage dir jetzt ein paar Sachen, was Vorschläge wären. Wir könnten Überfall machen und GPS fordern, oder wir könnten ein paar Waffen herstellen, oder wir könnten Boxen go absuchen, also einfangen, oder wir können go farmen selber, oder wir können mal go tauchen, oder wir können ein paar Putos go ausnehmen, oder wir können den Stripclub, Gehen wir mal ein paar Stripclub Bullen. Eröffnen, wäre noch die letzte Was? Option. Wie bitte? Was? Wie bitte? Ey, rate mal, wer drinnen ist bei uns im Bunker. Ja, der OG. Er heißt Tyreek, nicht OG. Das wird jetzt so disrespected. Gerade jedem Blatt hat er so. Ich bin nur ganz kurz da, ich schau mir das an, wie ihr das macht. Hey, Tyreek! Ja, no, der OG. Wo warst du, Anne? Ja, Logi, nimm mal Hand auf, Nummer 3, Nummer 3. Mal Hand. Tyreek, kommst du gar nicht mehr raus, so viele Leute, hä? Ja, Jungs, ich muss da abchecken, was da läuft. Und das Gefühl, ich lasse mein Baby einfach sterben, oder was? Nein, wo Ja, das sieht so ist in der aus. guten Hand, wo ist in der guten Hand? Sehr gut, hä? Ja, darum schaue ich jetzt ein bisschen vorbei. Gib mal Umarmung hier, komm, weißt. Zwei oder drei Gib sind noch mal geschlafen. Umarmung hier, komm. Komm, komm, Gruppenhack, Gruppenhack. Komm. Ah, Jungs, warte, Nehmen wir Jungs. doch die dreckigen Finger von mir weg, Alter. Was ist Hey, Jungs, Alle hier. sind mal los, easy, Alter, sind mal easy, Alter. Für die Neu da. Wer ist alles neu? Hand auf. Wer ist das? Ich kenne den nicht. Da. Ihr zwei da, das ist der wahre OG, ja. Ich weiß zwar nicht, wer ihr sind, aber einfach, dass ihr wisst, ich habe den längsten Schwanz da. Einfach, dass ich es mal gesagt habe. Ich sage jetzt nichts mehr. Ja gut, der Paco hat den zweitlängsten. Hey. B2K haben wir nicht mehr gehört, das ist jetzt fertig wahrscheinlich. Ist abgeschlossen. Darum geht da. Haben wir gerade wollen pushen. Sie wollen drei Gusis. Ich habe denen zwei angeboten. Auch nicht wollen. Also, soll jetzt mit Schwanz im Mund. Ich schaue mir das an und dann werde ich da entscheiden, wie es dann weitergeht. Je nachdem, es hat drei Optionen. Entweder CGF is gone, zweite Option Tyreek ist wieder mehr und dritte Option, ich übergebe den Laden. Das sind so die drei Optionen, die wir dann haben. Aber es kann sein, dass ich jetzt einmal wieder einen Tag wieder mehr da bin, je nachdem, ich muss halt schauen. Oder halt nur kurz schnell da ein bisschen abchecken, wie es läuft.